So, herzlich willkommen zurück zu Kingdom Come Deliverance. Keiner wird angreifen, erst recht keine fremdländischen Es heißt, die töten jemanden mit einem Pfeil über 10 Felder. Ein Dutzend Männer kommt nicht gegen einen einzigen Heiden an. Dinge gesehen. So, jetzt habe ich gerade heute schnell ein Problem gehabt, mir ist etwas aufgestoßen, excusez, tut mir leid. Da wollte ich schnell mit dem reden, weil wir müssen aus der Burg raus. Gott sei mit dir. So Überredungskunst wahrscheinlich. Das nehme ich jetzt schon noch ein Wunder. Deshalb brannte Sigismund Skalitz nieder und kam dann hierher. So ist der Krieg, Junge. Gewisse Herren wollten die Dinge selbst in die Hand nehmen und jeden beseitigen, der nicht ihrer Meinung ist. Leider ist Herr Ratzig so einer. Und obendrein saß er auf einem Berg Silber, der König Wenzels Verbündeten hätte nutzen können. Was wollte der? Was ist in Kuttenberg vorgefallen? Kuttenberg? Nun, ich bin nur ein einfacher Ritter. Aber der Herrgott hat mich mit Ohren betucht. Und so habe ich Dinge von Herrn Divisch und jenen gehört, die vor Sigismunds Raubzug flohen. Jetzt stimmt's wieder. Oh ja, aber es waren Söldner aus Kuttenberg, die zu mir kamen, Interessant. Weil ich sie schon von vorher kannte. Verstehe. Das sind alles Ränkespiele des Hochadels. In Prag lehnten sich ein paar Adlige gegen König Wenzel auf. Allesamt reiche Aristokraten, die dem König aus irgendwelchen Gründen übelgesinnt waren. Sigismund hatte zweifelsohne seine Finger im Spiel, zusammen mit seinem und Wenzels Vetter Jobst. Und so konnte er auch den König entführen. Ja, Aber okay. weshalb griff Sigismund Kuttenberg an? Was glaubst du denn? Wahrscheinlich ist es ein wichtiger strategischer Punkt. Oder die aufständischen Herren. Das ist klar, das ist immer ein Grund. Das auch. Zum Plündern ist immer ein Grund, wegen der Kornspeicher auch. Es ist ein strategisch wichtiger Punkt. Weil die Stadt strategisch gut gelegen ist und starke Befestigungsanlagen hat, wodurch man sie als Basis für weitere Angriffe und zur Kontrolle eines ganzen Gebiets nutzen kann. Keineswegs. Scheiße. König Karl, möge Gott ihm ewigen Ruhm gewähren, machte Prag zu einer fürstlichen Stadt, während König Wenzel Gefallen an Kuttenberg fand. Nach Prag ist es die wichtigste Stadt Böhmens und des Heiligen Römischen Reiches. Wer Kuttenbergs Silber beherrscht, ist König. Also Ah, war Kuttenberg okay. auf Wenzels Seite, weil er Kuttenberg bevorzugte? Langsam verstehst du es. Als Sigismund Wenzel einsperrte und die Kontrolle über Prag übernahm, begann man in Kuttenberg damit, eine Armee gegen ihn aufzustellen. Mit seinem Angriff auf Kuttenberg schlug Sigismund zwei Fliegen mit einer Klappe. Er besiegte Wenzels mächtigste Verbündete, bevor sie Widerstand leisten konnten, und erlangte gleichzeitig enormen Reichtum. Ja, ich habe gerade wieder festgestellt, dass es ab und zu wieder knackst und dass es ein bisschen. Es ist nicht schlimm, aber es tut mir wirklich leid, ich bringe das nicht, ich bekomme das nicht in den Griff. Wahrscheinlich liegt es an meiner alten Soundkarte. Ich muss unbedingt mal ein Audio-Interface haben, ein gescheites. Und ich kann es leider nicht ändern, es ist ja so, aber es soll uns nicht hindern. Ab und zu fängt es sogar da. Hoffentlich passiert das nicht in einer Session. In einer Aufnahmesession, dann fängt es richtig an, robotisch werden, die ganzen Stimmen und alles kommt so wie aus einem Roboterdings. Ja, das kann passieren, vor allem wenn sie lang gelaufen ist, habe ich heute schon gehabt. Vor irgendwie 2 Stunden musste ich nochmal abstellen und nochmal anlassen und dann geht's wieder, dann fängt sie sich wieder. Aber es ist halt leider eine alte Soundkarte und ich habe mir noch keine neue, oder sprich kein schlaues Audio-Interface können leisten. So, wir müssen noch wissen, was da mit Woher dem kommen Command diese los ist. Kumanen eigentlich? Ich weiß nicht viel über sie, Oh, cool. bloß das, was der Eine Kämmerer neue sagte. Hauptstufe. Sie Hure gut. kamen wohl aus dem Osten nach Ungarn und ließen sich dort nieder. Es sind gottlose Barbaren und gnadenlose Krieger. Früher waren sich alle einig, dass die ungarischen Könige sie nicht verpflichten sollten, weil sie ehrlos sind. Aber wenn es um Macht und Geld geht, ist Ehre nur noch einen feuchten Dreck wert. Und glaub mir, es geht immer um Macht und Geld. Okay, ich muss nach Skalitz. Herr Robert, ich muss nach Skalitz. Was willst du dort, Junge? Sigismund mag abgezogen sein, aber dort wimmelt es sicher von Raubrittern, Briganten, Deserteuren und anderem Gewürm. Außerdem hat dein Herr dir befohlen, zu bleiben. Okay, es läuft die Zeit nicht ab. Wir wissen nicht, Mist, wir wissen nicht, wie stark er ist. Aber ich muss mit dem da, weil sonst das habe ich keine Chance. Das ist die grösste mögliche Lösung. Herr, meine Eltern liegen dort. Ich kann sie nicht den Hunden überlassen. Was würdest du an meiner Stelle tun? Tut mir leid, Junge. Fuck Du wirst my warten life. müssen, bis sich alles beruhigt hat. Vielleicht ändert dein Herr seine Meinung noch. Scheißdreck. Was hat dich jetzt gewirkt? Ich weiß nicht. Aber wir haben eine neue Stufe. Und die tun wir selbstverständlich gerade. Hier. Hauptstufe Stärke. Bollwerk. Nein. Oh, ich bin so ein Tollpatsch mit diesen Huren. Ich bin so ein Tollpatsch, was das angeht. Das ist so unglaublich. So, da, Aske, Erste Hilfe. Muss das automatisch jetzt dazu da? Hä? Ah ja. Hure geil. Das ist in dem Fall gut, sehr schön. Genau, jetzt sind wir halt da nicht rausgekommen. Nein, ah Mann. So, Questlog. Auf der Flucht, Bestatter liebsten optional. Ah, verflucht. Jetzt muss ich... Ein Pferd nehmen. Ich sollte ein Pferd nehmen. Nichts zu befürchten. Das klauen? Nein. Gut. Das ist nicht unbedingt alles, was wir klauen. Kollege, lass mich vorbei, ich will raus, komm. Das ist ein guter Mann, komm. Guten Tag. Wie kann ich helfen? Gibt's Gibt da es hier Händler? irgendwo einen Händler? Hast Hunger, was? Nein, Du ich solltest will zur endlich mal Köchin wieder gehen. Hose anlegen und Schuhe, Gutes würde ich auch Herz. gerne. Besonders wenn du Geld hast. Für alles andere geh zu Votava. Er ist kratzbürstig wie eine nasse Katze. Kann dir aber so gut wie alles besorgen. Hab ihn beim Kornspeicher gesehen. Er ist leicht zu erkennen. Er sieht aus, als hätte er in seinem Leben noch nie eine anständige Mahlzeit gehabt. Sigismund aber mehr, Diese was Sache weißt du mit da drüber? Sigismund ist letzten Erzähl. Endes gut ausgegangen, nicht wahr? Und wie? Ein guter Anfang. Und als nächstes jagen wir ihn und seine Kriegshuren aus Böhmen fort. Ich muss hier raus. Ich muss hier raus. Und ich läge gern mit einer hübschen Dirne in einem Federbett. Ja. Aber wie es aussieht, werden wir wohl beide enttäuscht. Herr Divish befahl, keinen rauszulassen. Vor allem dich nicht. Oh, das... Soll ich ihn bestechen? Das ist aber gefährlich. Wenn ich ihn besteche, passiert irgendetwas, außer das, was wir wetten. 5 ist einfach immer noch zu wenig. Soll ich mal probieren? Pass auf. Ich muss meine Eltern begraben. Wenn du mich rauslässt, zeige ich mich erkenntlich. Oh, also warte, jetzt geht's in die umgekehrte Richtung. Also warte, jetzt muss ich nochmal schauen. Verkaufen, okay. Dann kommen wir ein bisschen drunter. Also das ist sein Angebot. Ist nicht, das ist... Was? Okay, ursprünglicher Kaufpreis. Gut. Ich will's nicht übertreiben. Ist das genug? Darauf würde ich fast einschlagen. Fast. Okay. Ja, komm, ist gut. Nimm das Zeug. Ich mach Ach die raus. ja? Interessant. Aber wenn ich dich gehen lasse, wird es jeder erfahren und dann bin ich fällig. Wenn du aber dafür sorgst, dass ich dich nicht erkennen kann, krieg ich keinen Ärger. Sehr gut. Was soll ich mir bitte ausdenken? Was weiß ich? Eine Verkleidung vielleicht, damit ich dich nicht erkennen kann. Wenn ein Talmberger Wachmann in voller Gewandung aufkreuzt, lasse ich ihn natürlich raus. Ist doch klar. Na gut. Ich versuche, etwas aufzutreiben. Oh shit. Jetzt muss ich das noch klauen. Es kommt super gut. Oh nein. Ja gut, okay. 10 Minuten sind wir schon dran. Ich versuche immer 15 Minuten Folgen zu machen, auch wenn ich es nicht immer einhalten kann, tut es mir leid. Jetzt müssen wir gucken, dass wir so eine hure Wach-Ding geklaut bekommen. Was? Wie ist der verkehrt weggelaufen? Das scheint gerade, hä? Das Wachhäuschen muss ich. Ist das nicht hier? Hm. Ich werde möglichst kennen. Ah, okay. Das ist sicher etwas. Vielleicht schaue ich mal das Questlog zuerst an. Okay, Talmberger Rüstung. Wo finde ich das? Nein, nicht oben. Das ist aber nicht hier. Das ist nicht da. Das ist an einem anderen Ort. Das ist da. Nicht. Hey, ich habe ja Karte. Für was habe ich denn Karte? Zoomen. Rein, bitte. Ja, ist aber schon hier. Fuck. Genau, übrigens, die ganze Sache hier, also die ganze Gegend, und das ist nicht der Computer generiert. Also, mal rauf. Das ist nicht etwa Computer generiert, sondern ist alles von Hand eingesetzt. Also, ich frage mich gar nicht, wie das genau funktioniert. Sorry, hä? Entschuldigung. Wie das genau funktioniert, aber es funktioniert so. Wer ist da? Antworte. Nein, niemand. Hey, wer ist da? Wieso? Ich habe nichts gemacht. Ah, oben in. Okay, jetzt ist gut. Grüß dich, der Herr. Sorry, ich muss da. Ja, ich muss da heute vorbei, excuse. Okay, gut. So. Eben, es ist alles von Hand eingesetzt, es ist nichts computergeneriert. Sie haben alle Bäume selber gepflanzt. Hallo? Ciao? Moin? Hoi? Ich muss jetzt da schnell rauf. Was in drei Teufelsnamen glaubst du, was du da machst? Wenn du dich nicht verpisst, gibt's Ärger. Oh, Scheiße, verflucht. Ja, sorry, salut. Mhm. Ist gut. Also ich bin nochmal hier, ich bin hier ein bisschen am Warten. Ist gleich so. Ein bisschen am Warten bin ich da. Ist gleich. Ah, jetzt. Ah, jetzt zeigt es mir so an. Nee, was? Hure sich, ich bin verwirrt. Da ist die Truhe. Da muss es sein. Flucht. Aber ich kann den nicht erschlagen, oder? Ich habe keine Ahnung. Aber das erfahren wir dann in der nächsten Folge. Ich bin hinten rumschleichen. Das erfahren wir in der nächsten Folge, wie das da zu und her geht. Ich wünsche euch einen schönen, nicht vergessen, schön liken, teilen und so weiter und so fort. Ich sage es jetzt nicht in jedem Video. Jetzt habe ich es genug gesagt. He? Muss ich nicht das mal erwähnen. Ja. In dem Fall darf ich euch bei der nächsten Folge wieder begrüßen. Auf Wiedersehen.